Es ist interessant, dass im Januar 1918, wenn die Bolschewiki sind schon gewesen bei der Macht, hat man fortgekannt haben jüdische Wahlen in die, versteht sich nur, in die Gegenden, was die Deutschen haben nicht gehabt, okkupiert. Aber von deswegen ist gewesen genug Freiheit, als die Wahlen sollen vorkommen. Ja, Freiheit mit Steins gesagt, heißt es, als die Bolschewikis haben sich nicht, sie haben noch nicht bewiesen, zu befestigen seiner Macht. Man kann sagen, dass seine Macht ist sehr gut gestanden auf hinnersche Fisslech. Sie haben sich nicht kein Netze gegeben in sehr großen Teilen von Russland. Viele in Petersburg und in Moskau ist ihre Lage nicht gewesen, keine stabile. Und man kann sagen, als die Diktatur, die bolschewistische Diktatur, hat sich nur eingestellt in der zweiten Hälfte von 1918. Efter könnt ihr sagen etwas wegen der Reaktion von Amerikanern, die wo sind in jenen Jahren gewesen, meistens Immigranten, zu den Geschehnissen in dem gewesenen Trum-Hamoschiv, wann sie haben emigriert. Nun versteht sich, als der größte Auftu von den Amerikanern jedenfalls von der Ersten Weltkrieg ist gewesen der Joint Distribution Committee. Das heißt, dass die reichen Jahudim haben gemacht Yadachas mit jüdischen Immigranten und mit gefunden eine gemeinsame Loschen auf den Smach von Philanthropie, von helfen die Juden in Misrach-Europa, verhelfen die Carbones von der Milchome. Und der Joint hat gespielt sehr, sehr starke Rolle und hat sehr stark geholfen, die Juden hatte der schreckliche Kufe. Die Amerikaner jüdische Immigranten haben nicht gehalten von den Bolschewikis in Anheb von der Revolution und mit nicht gehabt zu sein kein Zutreu und aber in 1918, nachdem wir die Pogromen haben sich angeheben in Ukraine und in Dorem Russland und nachdem wir mit eingesehen, als nur der Reiter Armee ist bei Heules zu schützen, die Juden, nicht gucken die auf dem, was gewisse Teilen von der Reiter Armee hat allein genommen an Teilen der Pogromen. Aber der klar hat man eingesehen, als die einzige Hoffnung von den Juden in der Zeit von Bürgerkrieg ist mit der Reiter Armee, hat sich die Beziehung zu den Bolschewikis sich geändert. Und als mehr Juden haben beschlossen, als die jüdischen Interessen fordern, als man muss stützen die neue bolschewistische Regierung. Ja, die Pogromen in Ukraine und andere sind gewähnt von einer Moss, was man hat nicht gehabt gesehen seit Chmelnytskis Zeiten. Das ist gewähnt schrecklich. Mit Mischar als mehr als 100.000 Juden sind umgekommen in die Pogromen. Und eben redet sich wegen ein paar schickere Goyim, haben sich Juden gekannt, eine zu geben. Aber zu kämpfen gegen bewaffnete Soldaten, zu kämpfen gegen die Soldaten, zu kämpfen gegen die Dobrovolcheskaya Armee, gegen die freiwillige Armee von General Denikin, das ist nicht gewesen möglich. Und die Juden haben nicht gehabt, keinen Schutz.
und in gewisser Städte und städtlich ist gemacht die ganze jüdische Bevölkerung umgekommen. Und sie ist gewesen sehr, sehr achsorgistig. A viele ein Teil von dem Bund ist rüber zu den Kommunisten. Ja, weil nur der Bund hat sich gespalten in Polen und in Russland kann man sagen, dass der Bund hat sowkosow kein Brehre nicht gehabt. Heißt es, als die Bundisten wie Esther Frumkin, wie Moshe Rafes, sie haben gehofft, als wird sich sie eingeben, einzugehen in der kommunistischen Partei, bleiben die in einer gewisser Maß Bundisten. Sie haben gehofft, dass Lenin wird Maskim sein, als sie wollen können abbieten eine gewisse Maß von bundistischer Selbstständigkeit in die Reihen von der bolschewistischen Partei. Aber Lenin ist auf dem nicht eingegangen. Und sovkosow seien sie rein der kommunistischen Partei und versteht sich, als sagt, und die gewesenen Bundisten seien geworden die Hauptsäulen von der Jefsexie und sie seien gewesen die, was haben am meisten attackiert, die Chedorim, die Rabbonim, vermacht die Schulen, attackiert die hebräische Sprache und die Zionisten. Und in der Maß seien sie gewesen ärger wie die russischen Kommunisten. Wir sehen, als die jüdischen Massen sind in Anheben nicht gewinn bolschewistisch gestimmt, aber für seine Anheben hat man beschuldigt, die Juden, als sie sind die Rädelführer von dem Bolschewismus. Ja, heißt es, als wir vielleicht sagen, als die Trotzkis haben gemacht die Revolution und die Bronsteins haben gedacht, silicon dem Regime. Das heißt, Trotzkis Emerson-Namen ist gewesen, Bronstein. Ja, als Trotzki hat gemacht die Revolution und vor dem haben die Bronsteins sehr teuer bezahlt. Und man vielleicht auch witzeln, als die Sierra-Siski Zentralny Исполнительный Komitee, das heißt der Hauptkomitee von der bolschewistischen Partei, ist gewesen, wo 10 Juden kommandieren. Weil in die Hauptreihen von der bolschewistischen Partei in Politbüro sein Tag gewesen als Juden. Sverdlov und Trotzki, Zinoviev, Kamenev. Und versteht sich, also sie haben sich erweitert von der Jüdischkeit, kein Interesse Jüdischkeit haben sie nicht gehabt. Aber das ist gewesen ein guter Teretz zu beschuldigen die Juden hinaus, zu beschuldigen die Juden in Kommunismus, zu beschuldigen die Juden in alle Mapoles, zu beschuldigen die Juden in alle Zores, was mit gedacht überleben. In die Zeiten. Und nicht nur die Weißrussen, nicht nur die Ukrainer, aber die Poljaken haben organisiert schreckliche Pogromen in Pinsk und in Wilna und in Lwów. Und sie haben geteilt, dass die Juden kämpfen gegen sie und dass die Juden schießen auf sie von den Fenstern. Und Henry Ford hat geglaubt, und Schleime, als die Juden seien schuldig in der kommunistischen Revolution. Und er hat genommen herausgegeben eine Zeitung, the Dearborn Independent. Und man lernt von den diplomatischen Dokumenten, dass die englische und französische Diplomaten haben geglaubt, als die Juden haben gemacht, ja, das ist mit den Kommunisten. Und in einer gewissen Maß ist das gewesen ein Hauptziel, für was Amerika hat vermacht, die Tieren zu Immigranten in 1924. Das heißt, sie haben Möhre gehabt, dass jüdische Immigranten bringen mit sich den Bolschewismus. Ja, es ist gewesen, Mishugas, Shigon.
als die Juden seien alle Kommunisten, also die Juden seien schuldig in alles. Und wir können auch viele sagen, es ist gewesen ein gewisser Scheiches, gewesen ein gewisser Zwischenscheiches zwischen die antikommunistische Bewegung in die Zeit von der russischen Bürgerkrieg und der Aufkommen von der nazischen Partei. Ja, eine von den Hauptthemen von Hitlers Antisemitismus ist gewesen die Hauptrolle, was die Juden spielen in dem Bolschewismus. Und nicht nur in Russland, nur in den Belakunz-Regierung, die kommunistische in Ungarn und in dem Sowjet in Bayern sind auch Juden stark vertreten. Ja, und mit das bemerkt. Und so wie die Protokolle von den Signationen, wo sind jetzt gewesen sehr weit verspreit, sind im Mekuyim geworden. Der geheime Plan von den Signationen überzunehmen, die Welt hat sich vervollkommnet in der Form von der bolschewistischen Revolution. Ja, und eine Sachmenschen haben geglaubt, dass das ist Tage Emes. A gewisser Zeit hat viele Winston Churchill geglaubt, dass nur sie ein Stück Emes in dem, was man sagt, wegen der Signationen. Ich gedenke aber, ich habe gelernt in die Memoiren von, oder Tagebuch von Bertrand Russell, was ist gefahren in Moskau in 1918, sehen, was tut sich dort, hat gesagt, die Revolution ist nicht nur eine jüdische, sondern es ist eine Revolution von Amerikaner-Jiden. Er weiß das, er hat gesagt, als Jiden zurückgekommen von den Vereinigten Staaten, das haben gehabt gewisse Kenntnissen, wo sind zunutze gekommen. Sie haben gekannt Englisch, sie haben gehabt breiteren Verstand von der Welt. Ja, sie gewinnen sehr verspricht. Die glauben, als Juden sind Kommunisten und Kommunisten sind Juden, und das hat gespielt eine größere Rolle auch in der Zweiten Welt noch einmal. Ja. Wenn Jeden haben nicht gehabt, kein Brehre in einem Land wie Litte oder in Mizrach-Polen zwischen den Nazis und den Bolschewikis. Sie sind gewinnen, Bolschewikis, sie nicht, sondern sie gewinnen zufrieden, das sind die Sowjeten rein und nicht die Nazis. Ja, das gewinnen Emes. Ja, was hat sich abgespielt in der Ersten Welt noch einmal, hat sich zum zweiten Mal abgespielt in der Zweiten Welt noch einmal. Es ist schwer, sich zu orientieren einmal mit den verschiedenen Strömungen zwischen den Juden in jener Zeit. Die Volkisten und die Territorialisten, die SS und die SS. Ich gedenke, wie ein Kind, man gesehen retten wegen der jüdischen Parteien von jener Zeit, und ich habe nicht gekannt sich orientieren, wer sie gewinnen, auf was sind sie gewinnen, also viel. Sein Gewinn hat sehr viel, weil sie gewinnt sehr schwer zu bestimmen, was die Jeden dürfen tun, auf was Sprache sie müssen reden, wo sie müssen leben, sie sagen ein religiöses Volk, sie ein weltliches Volk, was heißt sein einseitiger Jid, was heißt sein weltlicher Jid. Es ist gewesen sehr schwer zu beschließen. Man muss sich verlassen auf Klal Yisrael, man muss sich verlassen auf Klassenkampf. Und unter die Probleme sein gewesen sehr verwickelte. Und nehmen die Nacht, was keine jüdische Partei hat nicht gehabt, keine Chance, keine Gelegenheit zu kommen zu der Macht,
ist das gewesen ein günstiger Boden für politische Streiten und für ideologische Ranglinischen. Der Fall, wo sie sind nicht gewesen bei der Macht. Da haben sie, also zu sagen, gehabt, die Freiheit, sich zu kämpfen einer mit dem anderen. Ja. Und der Pilpule gewesen, was einmal wichtiger. Und in die 30er Jahren in Perlen gewesen die rechte Polizei und die linke Polizei und in der Reihen von der linken Polizei ist gewesen ein rechter Flügel und ein linker Flügel und er sei weiter. Ja, und die Bewegung von den Polizeien zu wie es ist vereinigen den Zionismus mit dem Sozialismus. Das ist auch nicht gewesen, also gering. Ja, und Borichow hat geschrieben verschiedene Sachen wegen dem. Und es gibt ein linker Borichow und ein rechter Borichow. Ja, für ein Mensch hat gekannt sein. Weil das Problem von den Juden ist gewesen, sehr kompliziert, sehr verwickelt. Mit sich nicht gekannt gut orientieren in die alle Möglichkeiten. Nun gut. Es ist eine gewaltige Zeit und ich meine, es ist eine äußergewöhnlich interessante Diskussion, was wir haben in Jivo. Und ihr werdet sein, ein größer Teil von dem. Ja, 100 Jahre, 100 wichtige Jahre.